das war definitiv ein Reinfall. Irgendwie habe ich mir das anders vorgestellt. Irgendwie ist Instagram, glaube ich, gerade down. Heute ist Freitag, der 1.10. und das bedeutet, es ist Zeit für den Inktober. Falls ihr das nicht kennt, das ist eine Zeichner-Challenge, bei der man jeden Tag im Oktober ein Bild zeichnet mit einem Medium seiner Wahl. Traditionell war es eine Tuschezeichnung, aber mittlerweile haben viele Artists auch andere Medien für sich entdeckt und benutzen dann lieber die. Und ich will dieses Jahr auch wieder mitmachen. Ich habe auch in den vergangenen Jahren schon mitgemacht. Ich habe es leider nie komplett geschafft, alle 31 Tage mitzunehmen. Aber mein Ziel ist es auf jeden Fall, die Hälfte zu schaffen. Und es gibt sogenannte Prompt Lists, das heißt, einige Artists bereiten für jeden Tag einen Begriff vor, damit man ein bisschen Inspiration hat, was man dann an dem Tag zeichnen soll. Ich will dieses Jahr der Liste von Fairy Little Peach folgen und ihr erster Prompt ist Tulip, also Tulpe. Und ich habe schon eine Idee, was ich da zeichnen möchte. Was mir aber noch fehlt, ist mein Medium. Ich habe euch nämlich auf Instagram gefragt, ob ich lieber mit Gouache, Posca-Markern oder mit traditionell Inks zeichnen soll. Und aktuell sieht es so aus, als würden die Posca-Marker führen. Ich werde das Ganze aber erstmal noch ein bisschen laufen lassen. Ich habe nämlich noch ein paar Sachen, die ich vorher machen muss. Ich muss noch 2 Bestellungen für meinen Etsy-Shop packen und ich muss die Schlüssel für mein Postfach zurückbringen. Und ich dachte mir, ich nehme euch einfach so ein bisschen mit durch meinen Tag und versuche mich mal an so einer Art Vlog. Mal schauen, wie das so funktioniert und mein Kaffee ist schon am Start, also let's go. Meinen kleinen Shop habe ich übrigens Anfang des Jahres aufgemacht und wenn ihr selbst schon seit einer Weile zeichnet und mit dem Gedanken spielt, eure Werke zu verkaufen, dann würde ich euch wirklich raten, das einfach mal auszuprobieren. Denn gerade wenn man kein großes Following hat oder nicht viele Produkte, freut man sich noch viel mehr über jede einzelne Bestellung und kann sich auch für jede einzelne Zeit nehmen. Die Prints, die ich hier gerade einpacke, basieren übrigens auf Zeichnungen, die ich letztes Jahr im Inktober gemacht habe. Habt ihr schon mal überlegt, eure Werke zu verkaufen? Oder habt ihr vielleicht sogar schon einen eigenen Shop? Lasst mir zu dem Thema gerne mal einen Kommentar da. Ready. Okay, ich bin jetzt fertig mit Packen. Ich habe jetzt mein Handy genommen zum Filmen, weil das ein bisschen besser ist für unterwegs. Also auf zur Post. Ich komme gerade nach Hause und mein Mitbewohner ist offenbar schon fertig. Hi. Okay, ich bin wieder zurück. Meine Bestellungen sind verschickt und die Schlüssel für das Postfach sind wieder bei der Post. Ich hätte die wahrscheinlich im Endeffekt gar nicht zurückgeben müssen, habe ich festgestellt, weil die Schlösser sowieso ausgetauscht werden, nachdem man das abgegeben hat. Also habe ich gerade quasi 2-3 Stunden Zeit verschwendet, aber das ist in Ordnung, es war ein sehr schöner Ausflug. Ich habe gerade schon nach der Abstimmung geschaut und die Posca-Marker sind immer noch vorne. So sieht das Ganze aktuell aus, also die Posca-Marker haben, glaube ich, definitiv gewonnen. Insofern werde ich einfach genau wie letztes Jahr auch wieder Posca-Marker benutzen. Ich muss jetzt gleich nochmal gucken, ob ich genug Papier dafür da habe, weil theoretisch brauche ich ja 31 Blätter und ich weiß nicht, ob mein Posca-Papier noch in so großer Anzahl vorhanden ist, sonst muss ich das eventuell nochmal nachbestellen. Aber ich würde sagen, ich fange jetzt endlich an mit Zeichnen. Let's go! Okay, mein Setup steht. Ich habe leider gerade festgestellt, dass ich nur noch 8 von diesen Blättern hier habe. Das sind Karteikarten von Brunnen in Blanko. Ich habe mir jetzt noch welche nachbestellt, allerdings in A5, weil ich glaube, ich würde eigentlich ganz gerne dieses Mal quadratische Formate nehmen. Was das Motiv angeht, habe ich mir überlegt, ich würde gerne einen Shiba in einem Tulpenfeld oder einer Tulpenwiese zeichnen. Ich bin mir noch nicht ganz sicher, ob ich das gut hinbekomme, aber in meinem Kopf sieht es gut aus.
Okay, die Kamera hat leider nicht alles mit aufgenommen, aber meine Skizze ist jetzt fertig und jetzt geht's an die Koloration. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was genau in meinem Kopf vorging, als ich diese Zeichnung koloriert habe, aber irgendwie dachte ich wohl, es wäre eine richtig gute Idee, erst die Flächen auszumalen und die Outlines dann am Schluss zu ziehen, und dementsprechend seltsam sieht das Ganze hier auch aktuell aus. Da ich mich dann auch noch in der Farbe vergriffen hatte und das Papier vom Radieren schon etwas angegriffen war, haben die Marker dann ziemlich stark angefangen, das Papier aufzulösen, und alles in allem kann ich nur sagen, okay, das war definitiv ein Reinfall. Funktioniert das? Seht ihr mich? Ich glaube schon. Heute ist der 2. Oktober und es ist schon nachmittags. Wie ihr gerade gesehen habt, ist mein Papier schon angekommen. Das heißt, ich kann jetzt auch loslegen. Ich will als erstes die Zeichnung von gestern nochmal neu machen, damit ich das dann vollständig habe, und mich danach an die zweite Zeichnung setzen. Das Thema für heute ist Smoke, also Rauch. Und ich habe auch da schon eine Idee, aber die ist noch sehr grob. Von daher, nehme ich euch jetzt mal wieder mit. Viel Spaß! Übrigens ist das keine ideale Kameraposition. Nur so seht ihr mich ganz. Hi. Irgendwie habe ich mir das anders vorgestellt. Es ist 23:30 Uhr und ich habe exakt kein Bild fertig. Ich habe nicht mal irgendwie eine Ausrede oder so. Ich habe einfach andere Sachen gemacht heute. Aber das ist okay. Ich will jetzt zumindest versuchen, noch Tag 1 zu schaffen und vielleicht, wenn ich richtig gut bin, noch eine Skizze zumindest für Tag 2, und den Rest mache ich dann morgen. Ich habe dann mit meinem iPad ein Foto von dem etwas misslungenen Bild von gestern gemacht und mein iPad dann quasi als Leuchttisch benutzt, um die Zeichnung auf ein neues Blatt durchzupausen. Damit man die Bleistiftlinien später nicht mehr erkennt, radiere ich die übrigens vorher immer so grob weg. Dieses Mal war ich dann etwas smarter und habe zunächst einmal die Outlines für den Schieber gezogen, um dann anschließend die Flächen zu kolorieren. Das hat dieses Mal zum Glück dann auch deutlich besser geklappt und ich bin eigentlich ganz zufrieden mit dem Ergebnis. Mein Bild für Tag 1 ist fertig und ich habe zumindest auch die Skizze für den zweiten Tag geschafft. Aber es ist mittlerweile 1:30 und ich muss dringend ins Bett, also mache ich besser morgen weiter. An Tag 3 habe ich leider nicht so viel gefilmt, aber hier seht ihr zumindest, wie ich meine Skizze noch etwas weiter ausarbeite und das Bild dann koloriere. Für das Thema Smoke habe ich ein Fachwerkhaus mit einem rauchenden Schornstein gezeichnet und wie ihr hier sehen könnt, habe ich mir dafür eine Referenz gesucht. Insgesamt hat das Bild definitiv länger gedauert, als ich dachte, was vor allem an den ganzen Balken und den Fenstern lag. Es ist Montag, der 4. Oktober und ich habe 2 Bilder fertig. Wenn ihr Mathe könnt, dann merkt ihr, dass das 2 zu wenig sind. Das heißt, ich muss heute 2 Bilder zeichnen, damit ich wieder auf dem aktuellen Stand bin. Und ich muss heute auch 2 Bilder posten, denn ich habe bisher noch nichts von meinem Inktober auf Instagram gepostet und das will ich jetzt als erstes mal angehen. Das heißt, ich werde jetzt Fotos von den beiden Zeichnungen machen und die bearbeiten und zumindest eins schon mal hochladen. Und wenn ich damit durch bin, geht es dann mit dem Zeichnen weiter. Meine Fotos für Instagram mache ich am liebsten mit natürlichem Licht am Fenster und inzwischen habe ich auch ganz gut raus, was ich wie anordnen muss, damit es dann später in meinen Feed passt. Dadurch geht das Ganze dann auch relativ schnell und ich brauche meistens nur so 1 bis 2 Versuche, bis ich dann ein gutes Bild habe.
Okay, ich habe jetzt meine Fotos fertig und bearbeiten tue ich die immer hier am PC in Lightroom. Falls euch das interessiert, dieser ganze Prozess, wie ich meine Instagram-Fotos aufnehme, kann ich da vielleicht auch mal ein eigenes Video zu machen. Aber jetzt muss ich erstmal die Bilder auf den PC übertragen. Ich filme und fotografiere übrigens mit derselben Speicherkarte, deswegen bin ich jetzt auch gerade am Handy. Aber die müssen jetzt erstmal in den PC. Okay, so sieht das Ganze jetzt in Lightroom aus und ich habe mich hier so ein Preset erstellt für meine Instagram-Bilder, was ich jetzt einfach hierauf anwenden kann. Und jetzt muss ich das Ganze aber noch ein bisschen anpassen, weil hier jetzt einige Farben überhaupt nicht mehr stimmen. Die hellen Parts von dem Schieber sind jetzt hier irgendwie so ein bisschen rausgefiltert worden. Und ich muss auch noch die Größe anpassen und die Ausrichtung und so weiter. Und das mache ich jetzt mal eben schnell. Vorher und nachher. Vorher, nachher. Tja, ich würde das jetzt sehr gern posten, aber irgendwie ist Instagram, glaube ich, gerade down. Zumindest bekomme ich hier nur diese Fehlermeldung angezeigt. Von daher muss ich wohl warten, bis es wieder geht. Okay, ich habe 2 Probleme mit dieser Zeichnung. Problem Nummer 1 ist, dass ich das Papier wahrscheinlich schon wieder zu stark beansprucht habe durchs Radieren. Und das hier ist Problem Nummer 2. Ich habe meine Skizze dann also wieder auf ein neues Blatt durchgepaust und jetzt im Nachhinein ist mir aufgefallen, dass ich an der Stelle eigentlich auch direkt mit den Posca-Markern die Outlines hätte ziehen können, um das Ganze noch etwas zu beschleunigen. Ich bin nur leider einfach jemand, der bei sowas echt übervorsichtig ist und absolut nicht riskieren will, das Bild zu ruinieren, wenn ich dann auf einer groben Skizze quasi direkt meine Outlines ziehe. Aber auch das ist etwas, woran ich aktuell arbeite und wobei mir der Inktober wirklich immer wieder sehr hilft. Da man hier einfach nur einen begrenzten Zeitraum hat, um eine Zeichnung anzufertigen, ist man etwas gezwungen, seinen Perfektionismus hinten anzustellen und das ist etwas, was mir auf jeden Fall nicht so leicht fällt. Kennt das noch jemand? Bild Nummer 3 ist fertig. Ich bin nicht so 100%ig happy mit der Position von den Wolken, aber insgesamt gefällt mir auf jeden Fall das Motiv ganz gut. Jetzt muss ich mich noch an das Bild für heute machen. Das Thema ist Hand und da habe ich ehrlich gesagt noch gar keine Idee. Von daher mache ich jetzt erstmal eine kurze Pause und zeichne später weiter. Okay, Instagram ist wieder da, aber es ist mittlerweile viel zu spät, um noch irgendwas zu posten. Ich möchte trotzdem gerne noch die Zeichnung für heute machen, damit ich morgen einfach wieder up-to-date bin und dann auch endlich mit dem Posten anfangen kann. Ich habe mir überlegt, dass ich für das Thema Hand gerne eine Szene aus der Sailor Moon Transformation zeichnen will. Und ich glaube, das sollte nicht allzu lange dauern. Von daher bin ich guter Dinge, dass ich das noch schaffe, bevor ich ins Bett kippe. Kleiner Spoiler an dieser Stelle, das hier wird das Bild, was ich von allen bisher am wenigsten mag. Ich kann tatsächlich gar nicht so genau sagen, woran das liegt, aber ich glaube, es hat mit den Farben zu tun, die ich gewählt habe. Irgendwie fehlt mir hier etwas der Kontrast und Lila- und Pinktöne gehören generell nicht unbedingt zu meinen Favoriten. Das war wahrscheinlich auch der Grund, warum ich irgendwann beim Ausmalen des Hintergrundes einfach keine Lust mehr hatte und dann für den Abend erstmal meine Stifte beiseite gelegt habe. Es ist Donnerstag, der 7. Oktober und ich habe die letzten beiden Tage nicht gefilmt, weil ich das mit dem Vloggen irgendwie noch nicht so richtig drauf habe. Ich habe inzwischen 5 Bilder vom Inktober fertig. Das letzte kennt ihr noch nicht. Das habe ich gestern Nacht irgendwann so um 2 gezeichnet. Das sieht so aus. Das Thema dazu war Rise und ich habe eben einen Sonnenaufgang, also ein Sunrise gezeichnet und ich finde, es ist ziemlich cute geworden. Das heißt, ich möchte heute noch 2 Bilder zeichnen. Ich bin auch heute ausnahmsweise ein bisschen früher dran. Es ist erst 1 Uhr nachmittags und die Themen für heute sind einmal von gestern Fall, was ich glaube ich sehr, sehr gerne als Herbst interpretieren möchte. Und der Prompt für heute ist Treehouse, also Baumhaus. Und da weiß ich noch nicht so richtig, wie ich das umsetzen möchte. Wir schauen mal. Meine erste Idee war es, ein Eichhörnchen zu zeichnen, aber ich habe mich dann im Endeffekt für einen Fuchs entschieden und ich glaube, das war definitiv eine gute Entscheidung.
Für die volle Ladung Herbst-Vibes habe ich dann Blätter, Pilze und Tannenzapfen in den Hintergrund gezeichnet und ich glaube, das Bild entspricht dem vorgegebenen Thema ganz gut. Das hat jetzt doch länger gedauert, als ich dachte, aber dafür bin ich richtig happy mit der Skizze. Ich werde jetzt kurz einkaufen gehen und dann setze ich mich an die Koloration. Den Fuchs zu kolorieren hat mir super viel Spaß gemacht und ich glaube, ich möchte nach diesem Bild definitiv häufiger Füchse zeichnen. Vor dem Oktober hatte ich eine ganze Weile nicht mehr mit Posca-Markern gearbeitet, aber spätestens bei diesem Bild hier war ich wieder voll drin und habe auch wieder gemerkt, dass es manchmal echt gut ist, so eine limitierte Farbpalette zu haben. Dadurch kann man sich einfach viel besser auf die wesentlichen Elemente und die Gesamtwirkung konzentrieren und das ist manchmal echt eine größere Herausforderung, als man denkt. Das hat jetzt sehr viel länger gedauert, als ich geplant habe. Es ist inzwischen 7 Uhr und ich habe außer dieser Zeichnung heute nichts geschafft. Dafür bin ich aber sehr, sehr happy mit der Zeichnung. Ich glaube, das ist aktuell meine Lieblingszeichnung vom Inktober bisher. Ich glaube, ich brauche aber gerade mal eine Pause vom Zeichnen, weil das Ausmalen von diesem Hintergrund hat ewig gedauert. Ich habe gestern die letzte Zeichnung nicht mehr mitgefilmt, weil ich super müde war und es einfach nur noch hinter mich bringen wollte. Aber ich habe jetzt die ersten 7 Tage tatsächlich geschafft und ich bin ziemlich stolz darauf, dass ich das zumindest halbwegs in Time hinbekommen habe. Ich habe tatsächlich 7 Bilder in 7 Tagen gezeichnet und für mich ist das schon eine ganze Menge. Schreibt mir doch mal in die Kommentare, welches euer Favorit ist und folgt mir auch gerne auf Instagram, denn da werde ich auch die weiteren Zeichnungen auf jeden Fall hochladen. Ich habe nämlich noch nicht vor, mit dem Inktober oder dem Peachtober aufzuhören und werde auf jeden Fall die anderen Prompts auch noch machen oder zumindest versuchen, so viele wie möglich zu schaffen. Ansonsten vielen, vielen Dank, wenn ihr immer noch dabei seid und wir sehen uns hoffentlich beim nächsten Video wieder. Ciao!